Wollen wir den Herbst bzw. November-Blues besiegen, Freunde nah und fern im In- und Ausland, so hilft ein verbindliches Lächeln gegenüber den Mitmenschen. Egal ob in den Geschäften, im Bus, in der Bahn, es hilft mit Sicherheit. Aber auch die Musik und die Liebe helfen uns, trübe Gedanken zu verscheuchen und Positives zuzulassen. Viva l'Amour heißt so eine Komposition, gesungen von Roland Kaiser. Er nimmt uns mit in südliche Gefilde und ermuntert uns zum Samba-Tanz. Auf geht's! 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 Sicherlich sind die trüben Gedanken jetzt vorüber. Und das Glas ist wieder halb voll und nicht halb leer. Und darüber freue ich mich mit euch und wünsche euch was. Bis zum nächsten Mal.